Was, wenn's richtig ist? Bro, heb Fresse, Mann. Was, wenn's richtig ist, Bro? Was, Bro? Sag's mir. Was sollte an dem Ganzen richtig sein? Es fickt mir gerade alles. Mein Job ist weg, meine Freundin betrügt mich, ich bin ein emotionales Loch. Was sollte an dem Ganzen stimmen? Gibst mir eine Chance. Für was, Mann? Eine Chance, es dir zu erklären. Angenommen, es hat einen Grund. Bro, von was laberst du? Angenommen, der Grund, dass du den Job verloren hast, ist, weil eine neue Chance auf dich wartet, du aber selber niemals den Schlussstrich gezogen hättest. Angenommen, die Beziehung ist in die Brüche gegangen, weil deine Person sich noch Zeit lässt, damit sich zu zeigen. Angenommen, das Gefühl in dir drin hast du als Zeichen, damit du dich zuerst musst noch besser selber kennenlernen. Ist ja schön, Bro, und ist ja gut, aber das weiß ich ja nicht. Genau in dem Gedanken liegt das Geheimnis. Du weißt es nicht. Und du wirst es vielleicht das Leben lang nie wissen. Aber den Glauben daran zu haben, dass es einen Grund hat, egal was für einer das ist, das ist das, was dich weitertreibt. Es gibt so viel Negatives dort draussen, dem wir können unseren Kopf kaputt gehen lassen. Also warum uns nicht selber die Macht geben, das Ganze zu beeinflussen? Jede Situation ist erst etwas, sobald du ihr einen Wert gibst, sobald du eine Meinung über sie hast. Vorher ist jede Situation einfach eine Situation. Also warum unsere Situationen nicht so beeinflussen, damit wir uns dort drin weiterentwickeln und vorankommen? Wie schaffst du das? Hm? Wie schaffst du das, dein Leben immer so zu formen? Indem ich realisiert habe, dass ich meine Umstände nicht ändern kann. Aber wie dass ich auf sie reagiere, formt meine Glücklichkeit.